So, 10.45 Uhr am Morgen, Peilstab-News hier aus Sarasota. Wir haben übernächtigt im Best Western Midtown, weil nichts anderes mehr da war. Irgendwie ist der ganze Quatsch hier überbucht, alles ist voll. Hätte ich mir nicht so vorgestellt, aber jetzt müssen wir halt gucken. Ich zeige euch heute mal das Peilstab-Mobil. Wollte ich euch nur mal kurz vorführen, damit ihr das mal gesehen habt. Hier einmal ein Rundumblick von dem Motel, falls die Sonne das zulässt. Ein typisches amerikanisches Motel. So. Hier sind wir schon beim Peilstabmobil. Der Chevrolet Traverse. Ganz gut zum Fahren. Ist zwar nur irgendwie ein Sechszylinder, aber reicht. Hier ist das Zimmer. Aber das wollt ihr ja gar nicht sehen. Jetzt zeige ich euch was hier. Drückt man aufs Knöpfchen. Erst nochmal hier. So muss ein Mietwagen aussehen. Knöpfchen drücken. Da öffnet sich das Mobil. Können wir so reinschauen. Letzte Rückbank umgeklappt, damit wir hier die Köfferchen reinkriegen, also reichlich Platz. Jetzt schauen wir erstmal hinten in das Reisemobil. Wie man sieht, schön aufgeräumt, der ganze Klumperquatsch hier. Jetzt die Fahrgastzelle vom Piloten. So. Hier überall Knöpfe. So. Stecke ich mal das Schlüsselchen rein. Jetzt zu dem Fiesta Key Beach, Public Beach. Jo. Bose ist hier, glaube ich, in fast jedem Auto verbaut. Knöpfe. Alles, was kein Mensch braucht. Hier kann man, glaube ich, hier drücken und dann mache ich so und dann kommt schon wieder jedes Jahr nach Mallorca. Die einzige CD, die ich habe. Habt ihr das mal gesehen? Die Tage bringe ich noch mal, singe ich noch mal für euch auch. Vielleicht vermissen das einige schon. Dann werde ich euch sensationell vom Novak vorsingen. Der ist gerade auf Malle und hat seine neue CD vorgestellt, sein neues Album. Und da werdet ihr auch exklusiv von der neuen Single Dancing Queen hier bei mir in dem Peilstab-News einen Ausschnitt von hören. Ich weiß, viele sagen, Schlager. Aber Schlager macht Spaß, Kinders. Ihr müsst euch nur einfach mal dran gewöhnen. So, so viel von hier. Ich muss jetzt los. Ja, ich muss jetzt los. Macht's gut.